Der US-Schauspieler Bill Paxton ist tot. Nach Angaben seiner Familie starb der 61-Jährige nach Komplikationen bei einer Operation. Der gebürtige Texaner war durch Rollen in großen Kinoerfolgen bekannt geworden, darunter Aliens, Titanic und Apollo 13. Er gehörte zu den Lieblingsschauspielern von Regisseur James Cameron, der ihn immer wieder engagierte. Seinen Durchbruch schaffte der zweifache Vater 1984 mit einer Rolle im Streifen Terminator. Paxton hatte in der Filmindustrie als Dekorateur Fuß gefasst. Er spielte auch in vielen TV-Serien mit, etwa in Big Love des Senders HBO über eine Familie von Polygamisten. Der Schauspieler arbeitete auch als Produzent und Regisseur.